liebe zuschauer willkommen zu einer neuen ankündigung zusammen mit mir ich bin felix der weise es ist soweit entwickler daftale games und entwickler private games haben nun vor einigen tagen ein etwas anderes dlc für transom world 2 angekündigt und dabei handelt es sich um das bevorstehende dlc rhb anniversary collection dies ist eine art dlc zum dlc denn im rhb anniversary collection bekommt ihr keinen neuen zug und auch keine neue strecke für transom world 2 stattdessen bekommt ihr für die schweizer lokomotive rhb ge 4-4-2 fünf neue lackierungen und einen neuen personenwagen um die inhalte dieses dlcs nutzen zu können benötigt ihr neben dem basis spiel von transom world 2 auch das dlc arosa line die erste schweizer strecke in transom world 2 von kur nach arosa der spieler bekommt hier nicht nur die neuen lackierungen für die schweizer lokomotive sondern auch einen neuen personenwagen und dabei handelt es sich sogar um einen aussichtswagen auch in deutschland als panorama wagen bekannt außerdem soll es laut entwickler private games mit dem rhb anniversary collection dlc auch einen neuen fahrplan modus für die arosa line mit insgesamt 94 neuen fahrplan fahrten geben dabei soll auch der güterverkehr auf dieser strecke eine größere rolle spielen auch der release termin steht schon fest das rhb anniversary collection dlc soll am 16 dezember 2021 für transom world 2 veröffentlicht werden der genaue preis für dieses addon steht noch nicht fest jedoch gab entwickler private games in seinem hauseigenen forum schon bekannt dass der preis in jedem fall geringer sein wird als beispielsweise für ein neues log dlc was ist eurer meinung zum neuen rhb anniversary collection dlc interessiert ihr euch auch für solche dlc werdet ihr euch dieses dlc kaufen und welche schweizer strecken und schweizer züge sollten eurer meinung nach noch für transom world 2 veröffentlicht werden schreibt es doch mal bitte in die kommentare ich danke euch wieder fürs zuschauen und insbesondere fürs zuhören und freue mich wenn ihr am nächsten video wieder dabei seid ab bis dahin eine schöne zeit euer felix der weise